Der Wind frischt auf und von den Docks her dröhnen, schläge Stahl auf Stahl. Schon seit Stunden hat die Möwe still auf einem morschen Fall. Lieber Herr Wader, alles Liebe zum 70. Geburtstag. Ich bin großer Fan ihrer Musik und bin deshalb total froh, auf ihrem Geburtstag mit dabei sein zu können. Ich habe mir ein Lied ausgesucht, das heißt die Möwe. Das berührt mich sehr und ich habe daraus eine Elektroversion gemacht. Ich hoffe es gefällt Ihnen und wünsche weiterhin auf einmal ein gutes Jahr, einen schönen Start fürs neue Album und freue mich, vielleicht lernen wir uns bald mal kennen. Aki Bosse, tschüss. Und sie träumt schon ihren letzten Traum.